Kühl im Sommer, warm im Winter. Eine solide Basis. Der 47 mm starke Frostschutzboden mit EPS-Isolierschaumkern sorgt für warme Füße, auch bei Minusgraden. Die intelligenten Seitenwände mit doppelt verglasten Isolierkunststofffenstern und optionalen Außenisoliermatten bieten Kältebrücken keine Chance. Die Krönung: unsere warme Decke für Ihren Tabat-Wohnwagen. Das patentierte Tabat-Dach isoliert und sorgt für optimale Luftzirkulation. Kein Wunder, dass unsere Caravans bis zu 24% schneller warm werden als die Norm.